Servus benannt. Der Johann Barsi ist da. Sauerkraut kochen, um das geht es heute. Und zwar im Rahmen von unserer Wiesn daheim kochen wir Sauerkraut. Und zwar geben wir neue Äpfel, gelbe Rum, wer will, ein Speck, Zwiebel, Knoblauch, das eingelegte Kraut, das holen wir uns im Biomarkt. Man kann es auch selber machen. Und das Kraut vertragt natürlich auch viele Gewürze. Und das braucht es auch, wie zum Beispiel am Kümmel, damit es gut verdaulich wird. Und wie das jetzt geht, das zeige ich euch jetzt. Das erste, was wir machen, das ist einen Gewürzfond. Einen Fond. Und zwar will ich nicht im Kraut dauernd auf ein Wacholderbeerl oder auf ein Pfefferkernl beißen. Also koche ich das separat. Eben die Wacholderbeeren, Pfefferkörner, Senfkörner, Nelkenpfeffer oder Piment, Lorbeerblättel, 2 Nelken, für die Verdauung den Kümmel, und ein Majoran. Das lassen wir aufkochen und 20 Minuten ziehen. Nicht kochen wird wäsch, sondern ziehen lassen. Und auch nicht viel länger, ein bisschen länger, das macht nichts, aber nicht viel länger, sonst werden die ganzen Gewürze muffig. In der Zwischenzeit richten wir uns die ganzen anderen Zutaten her. Zum Beispiel die gelbe Rum, ein bisschen Knoblauch rein. Dann haben wir aber schöne Äpfel, am besten ein bisschen säuerliche, das gut passen. Brauchen eine Süße und die Säure braucht es. Dann lassen wir die Schale dran. Aus der Schale wird ja eigentlich das Pektin gewonnen, das man zum Marmeladkocher hernimmt. Pektin ist ein Vielfachzucker und ein Ballaststoff. Und das rammt einen Magen auf. Also lassen wir die ganze Geschichte dran. So, gut ist. Also. Halbe Zwiebel. Zwei Knoblauchzehen. Weil die Knoblauchzehen ist immer so, wer mag, ist gut, ist gesund. Wer es partout nicht ausstehen kann, der muss es halt bleiben lassen. So, der Fond, wenn gezogen hat, können wir noch Zeiten stellen. So, und jetzt brauchen wir Fett. Das kann ein Schweineschmalz sein, das kann ein Butterschmalz sein. Ich habe jetzt nichts gefunden. Ich nehme Butter so her. Muss man nur aufpassen, dass man nicht zu heiß macht, aber dafür sind wir doch da. Ein Speck, wie er mag. Ich habe da kleine Würfel gemacht. Man kann auch ein ganzes Speck Schwarten rein tun, je nachdem wie stark das er ist. Voilà. Alles gut. Jetzt kommt unsere Mischung. Karotten, Zwiebel, Knoblauch, Äpfel.
bisschen anschmurgeln lassen, aber nicht zu viel. Nicht, dass irgendwas bitter wird, aber ein bisschen geht schon. Ansonsten hast du ja gerade kochen und nicht braten. Jetzt nehmen wir mal dann unser Sauerkraut rein. Brauchen wir Salz. Mit dem Zucker warten wir noch, weil wir nehmen zum Aufgießen einen Apfelsaft her. Ich selber mag das nicht, wenn man das Kraut davor auswascht. Ich finde, dann hat es keinen Geschmack mehr. Manchmal gibt es so Krautsorten, die sind so sauer, da muss man es auswaschen, aber in der Regel sind die bei uns so harmonisch, da ist das gar kein Problem. Dann wird es ein bisschen Flüssigkeit brauchen. Dann auf geht's mit der Marie. Habe ich das schon gesagt, wer mag, kann natürlich einen Schuss Weißwein nehmen. Aber müsst ihr selber wissen, mit Kindern und so weiter. In der Regel tut man schon ein bisschen an Wein rein. Aber wir machen es jetzt sehr kinderfreundlich. So, und jetzt geben wir da unseren Fond dazu, dass wir auch den Geschmack da drin haben. So, jetzt kommt dann die Frage, wie lange muss das jetzt kochen? Da gibt es darauf nur diese Köche-Antwort, bis es fertig ist. Sukzessive so, wie es ja jeder mag. Es gibt der eine, der mag es weich, ich mag es ein bisschen bissig, da gibt es den einen, der mag es danach abgebunden, mir ist das zu schleitzig, ich mag das lieber klarer haben. Aber auf jeden Fall, halbe Stunde, Deckel zu, auf jetzt hat. So, 20 Minuten, halbe Stunde, je nachdem. Später können wir schon mal schauen. Das Sauerkraut ist natürlich ein Naturprodukt, das nicht immer gleich ist. Also Salz, Säure oder vor allem Zucker ist eine Geschichte, da muss man probieren. Ein bisschen nachschmecken. Und das Sauerkraut schmeckt auch am nächsten Tag noch gleich viel besser. Sagt man zumindest. Aber mir muss jetzt schmecken. Und das probieren wir jetzt da. So. Was ist schon mal? Und gut ist auch. Und wenn ich das früher gewusst hätte, dass das so einfach geht, dann hätte ich es damals schon gemacht. In meiner Lehre im ersten Jahr hat der Küchenchef gesagt, heute Nachmittag kostet Sauerkraut. Hat mir 40 Kilo Sauerkraut hingestellt, einen 100 Liter Topf und gesagt, das kostet. Ich komme dann später wieder. Aber gut, dass die alte Anni, Gott hab sie selig, dass die da war und mir geholfen hat als junger Stift. Dann haben wir Sauerkraut gekocht, durch die ganze Küche sind wir, und das Zeug hat nach nichts geschmeckt. Und dass wir da was finden, was da einen Geschmack reingibt. Aber dank der Anni habe ich es geschafft. Und wenn ich das damals gewusst hätte, hätte ich mich leichter getan. Aber euch wünsche ich jetzt auch viel Spaß beim Nachkochen. Und lasst es euch schmecken. Und so kann man die Wiesen daheim gut genießen. Servus beieinander. Und immer aufpassen, was Neues gibt. Halt.
zuerst muss ich probieren. Habe die Ehre. Bartholomäus Kugler. Amtlich geprüfter bayerischer Kultur- und Essenstester. Von Geburt wegen notorischer Grantler. Jetzt bin ich da beim Johann Barsi und muss das Sauerkraut probieren. Wisst ihr überhaupt, wie ich den kennengelernt habe? Den Johann Barsi. Wisst ihr das nicht? Ist schon lange her. Ach schon, nein, schon länger. Schon länger ist es her. Waren wir noch jung. Oh, einen Biergarten hat er schon gehabt. Aber ja, Schweinswürstel. Bin ich durchgestanden bei der Ausgabe. Hab Schweinswürstel bestellt. Mit einem Kraut. So. 2 Paar Schweinswürstel mit einem Kraut. Er selber ist dahinter gestanden. Hat er mir die Schweinswürstel gegeben. Schau ich auf den Teller, wie das Kraut drauf tut. Ja, sage ich, hey, da ist ein Schwarten und ein Wammerl drum. Sagt doch, gehört zu mir. Das weiß ich schon. Habe ich auch selber drauf da. Oder nicht da beim Kochen. Ja, gehört das so? Ja, jawohl, natürlich gehört das so. Und außerdem sagt er zu mir, hast du Glück gehabt? Ja, sage ich, hast du Glück gehabt? Ja, dass da nur eins drin ist, weil normal frisst es selber, sagt er. Ja, der Johann Barsi, so habe ich ihn kennengelernt. Heuer gibt es ja keine Wiesen nicht, gell? Aber ist mir wurscht. Geht mir eh nicht ab. Doch, die Wiesen geht mir schon ab. Aber die Leute, die sind mir wurscht. Jetzt, was ist mit den Schweinswürstel? Ah, ausschauen taten sie ja nicht schlecht. Da gibt es jetzt da kein Bier dazu. Ah, doch. Da geht's gut. Ha, auf der Wiesen. Die Leute kriegen ja gar nicht mehr genug. Früher, wie ich noch jung war, das ist auch schon ein bisschen her, da haben die Arbeiter, waren sie zufrieden, 2 Paar Schweinswürstel mit Kraut und 2 Maß Bier. Heute muss schon ein Händel sein. Und 2 Mal Bier. Aber auch bloß für die normalen Leute. Die Oberen, die Großkopperten, die haben ein Armbandel. Da können so viel saufen und essen, solange das Bandel was hergibt. Die Zeit, die hat sich auch geändert. Jetzt lassen wir mal das Kraut probieren. Naja, der Johann Barsi, der kommt schon noch. Kennt ihr einen Sepp? Nein, den anderen. Anderen Sepp. Hat er mal Karten geschrieben. Im Frühjahr schon, links der Wiesen. Hat er geschrieben, ob ich mit auf die Wiesen gehe. Auf 1 Strich 2 Maß. Habe ich nachgerufen. Da habe ich gesagt, du, 12 Maß schreibt man ohne Bindestrich. So ein Schmarrn. Na ja, das ist ja gut.
Jetzt verfeuert man doch gerade irgendein Schmarrn ein. Geht's mit? Na, ich gehe ja los. Habe ich die Ehre.